Karl und Rosa vom Berliner Eden. Noch hundert Jahre später mahnen sie und mahnen immer wieder wir kein Vergessen, kein Vergeben. Als zweitausendfacher Mord gleich finsterer Rache niederging, Gustav Landauer gemeuchelt ward, gegen der Räterepublik die Herrschaft blutgetat begeben. Ein Echos heilen wieder und ich schreib die Namen nieder, von jenen, die ermordet sind, kein einziger Verhalt im Wind. Victor, Präsente in Nicorazón, im Herz noch immer mir ein Wesen. Für seine Lieder seh sein Beet, zärtlich singt für Chile er, was noch immer es da strebe. Für Freiheit und den Sozialismus forcht in Bolivien Tamara, als Guerillera gegen Staatsmann. Am Rio Grande traf eine Kugel sie, wurde ermordet wie Gewahre. All die Echos heilen wieder und ich schreib die Namen nieder, von jenen, die ermordet sind, kein einziger Verhalten will. Jeden Abend mühsam ließ neue Bäder wachsen, bis er von der SS erhangen war. Mein Herz weint heute noch, doch Welten drehen um neue Axt. Westlein, Sefko, Eser, so wie viele andere auch, ließ nem Widerstand hier leben. Gegen die Bestien und am Schattenrat, so geht's gedenken ihnen ebenfalls, die so vieles für die Freiheit haben gegeben. Carlos, Julien, Sonja und Jolanda vom braunen Neonazi-Mob ermordet. Ihrer Widerworte weht. Ihr eigenes Sein sollt sein der Grund, wenn rechter Terror überworte. Kalt wiegt die Gewissheit, ihrer Tode schwer, Sakine, Fieder, Leila, erschossen durch Agentenhanden, vergessen sind sie nimmermehr. All die Echos heilen wieder und ich schreib die Namen nieder, von jenen, die ermordet sind, kein einziger Verhalten will. Ungezählt war je die Zahl, all jener, die verschwunden, gerichtet durch die Reaktion, durch Paramilitär und Tiefenstaat, in meiner Seele wunden. All die Echos heilen wieder und ich schreib die Namen nieder, von jenen, die ermordet sind, kein einziger Verhalten will. From January till December, we all will fight and will remember. Around this world we will unite, a class war, one struggle and one fight. No lo evidaremos, luchamos y recordamos. No los perdonaremos, para los que están muertos. Kämpfen und gedenken, fight and remember, luchamos y recordamos. Und irm adaptations. So, lächen den grenzen aus. Vielen Dank.